Da haben wir jetzt sieben ausgezeichnete Musikanten aus dem Bayerischen Wald, sieben auf einen Streich. Die F Tam Tam Musikanten sind viel unterwegs, spielen gern zum Tanz auf, aber auch konzertant und virtuos und am liebsten doch im Wirtshaus, oder? Das auf alle Fälle, ja. Aha. Ja, vom Klang her seid ihr mit zwei Geigen, Trompetten, Posaune, Kontrabass, Quetschen und Harfen eigentlich komplett. Aber sagt einmal, geht euch so eine junge, fesche Musikantin nicht ab? Vielleicht so eine Klarinettistin oder Querflötenspielerin? Abgehen würd's uns schon, aber wir däten uns grad streiten. Aha, also ihr habt Angst, dass dann die Raffereien angehen, oder? Ja, wahrscheinlich. Na, bleibt's lieber so, wie ihr seid. Roland, du hast dir da eine super Truppe zusammengesucht. Was schätzt du selber so an der Musik? Warum taugt's dir so mit den jungen Burschen? Ja, erstens, weil's alle gute Musikanten haben und da keine Grenzen gibt, man kann alles Mögliche ausprobieren und also da scheut auch keiner Sachen, die er vorher vielleicht noch nie gespielt hat. Das ist ja auch so eine Sache, wenn plötzlich einem Trompeter ein Haufen Kreuz vorgelegt werden oder umgekehrt die Geiger einmal 4b vorn dran haben zum Spielen, dann gibt's da so manche, die sagen, ja, kommt überhaupt nicht in Frage. Und das gibt's bei uns eigentlich nicht. Da wird alles ausprobiert, auch wenn's vielleicht beim ersten Mal nicht gleich so hinhaut, wie man sich's vorstellt, aber das wird dann schon gern gemacht. Also auf jeden Fall bleibt man mit so einer jungen Truppe selber jung, oder? Ja, auf alle Fälle. Also, ich find, ich bin wahnsinnig jung geblieben. Ich wünsche euch auf jeden Fall weiterhin ganz viel Erfolg.